Doc Ocks Versteck Doc Ocks Versteck Ich will sie endlich stellen, bevor sie die Stadt mit einer weiteren fiesen Erfindung tyrannisiert Wow, das denn nicht mal ein Sicherheitssystem? Im Anfluuuuuuh! Hulk? Was machst du denn hier? Du bist nicht der einzige Superheld, dem Doc Ocks Plan zu Ohren gekommen ist Lass uns da rein, bevor sie zuschlägt, Bybee Ich weiß ja, dass du sehr stark bist, mein Großer Aber wir müssen ganz leichtfüßig sein, um Doc Ocks zu überraschen, okay? Ich kann auf Zehenspitzen gehen Tada! Toll! Und jetzt tu, was ich tu! Hulk! Die Laser! Netztrampoline sind klasse! Aber wir sind nicht zum Spaß hier! Wo ist Doc Ock? Keine Ahnung, aber sie hat uns einen Willkommensgruß dagelassen Ihre fiesen Octobots Zum Glück sind sie im Schlummer-Modus Oh, gut! Denn ich hab richtig Lust, was kaputt zu hauen Halt! Wenn du die Laser berührst, weckst du sie auf! Mal sehen, ob ich mich rüberschleichen und die Octobots ausschalten kann Bin gleich hinter dir! Ehrlich gesagt, sind hier super leise Spinnen-Moves gefragt Also rühr dich nicht vom Fleck Ja, okay Oh, so viel Staub! Oh, meine Nase kribbelt Sachte Hulk, diese Laser sind super empfindlich Oh, wie reizend, dass ihr meinem Geheimversteck einen Überraschungsbesuch abstattet Meine Octobots werden euch Gesellschaft leisten, bis ich zurück bin Sie sind sehr verspielt Ahahaha Ah Oh Ah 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 Haha, Doc Ock's Bots sind zu nichts mehr zu gebrauchen. Also damit habe ich jetzt nicht gerechnet. Hey, Hulk, ich brauche deine Hilfe. Tja, also, so ein Spintyp hat gesagt, ich soll mich nicht bewegen. Entschuldige. Aber ich glaube, dein Spezialmuff käme jetzt ganz gut. Wie heißt der nochmal? Hulk Smash! Meine Octobots! Dieses Mal magst du mich vielleicht aufgehalten haben, Spidey, aber ich erfinde einfach noch mehr brillante Dinge, mit denen ich die Stadt dann erobern werde. Und wir werden dich bereits erwarten. Hulk ist vielleicht nicht der Leichtfüßigste, aber er ist eine Riesenhilfe und ein... Super-Hulk-Freund! Nichts passiert. Entschuldige. Entschuldige.